So, Sali zusammen. Willkommen da beim zweiten Stream zu Mass Effect Andromeda. Wir sind jetzt da ein bisschen weiter als letztes Mal. Ich habe jetzt da Schiff vom Archon oder wie das sich heißt gefunden. Und ja, jetzt, also respektive, das ist halt nicht nur sein Schiff, sondern sein Schiff ist direkt noch verbunden mit der Arche von den Salarianern da. Oder wie auch immer die heißen. Und ja, jetzt haben wir gefunden, docken wir da doch mal an, ja, die hure Arche von den anderen Siechen da, von den Salaminianern. Und dann nehme ich an, gibt's dort jetzt eben dann bald einmal ein Geballer, weil das Schiff ja mit dem vom Archon verbunden ist. Und spätestens auf dem Schiff vom Archon wird's dann ein heftiges Geballer geben. Ist anzunehmen, sonst müsste das ja irgendwie eine riesen Posse sein und so. Aber ich nehme mal an, nein. Also, ja, es wird ein Geballer geben und nein, er ist kein Pussy. Ich nehme an, das ist ein heftig böser Siech. Sonst wäre der ja wohl nicht so mächtig. Also eben, was wir jetzt da so alles rausgefunden haben, da die hässlichen Alien-Bastarde, wo wir die ganze Zeit müssen in die Fresse ballern, die sind eigentlich die anderen lieben Aliens da, wo einfach ein bisschen komisch aussehen und so komisch laufen. Da unsere Kollegen wie der Jaal und so. Keine Ahnung, wie die heißen. Halt Alien-Viecher. You know. Und ja, eben, die werden dann halt einfach irgendwie durch so ein Ritual ummutiert zu den hässlichen, also noch hässlicheren Alien-Bastarden. Und ich habe da meinen hässlichen Alien-Bastarden-Kumpel. Komm, zeig mal, wie hässlich du bist. Oh, musst dich nicht schämen, so habe ich es nicht gemeint. Oh, Drax, es tut mir leid. Oh, Digga, komm. Hat dich nicht wollen beleidigen. Musst jetzt nicht. Oh, komm, komm mit, komm, komm, Drax, komm, komm. Komm, put, put, put. Bisschen feiner Drax, komm. Drack. Oder wie heißt du? Drack, gell? Hallo? Renn nicht immer von mir weg, Alter. Ja, eben, wir sind jetzt da auf der Arche angekommen von den Salamindianer. Und, weh, hallo? Und Kommentar hat's gegeben. Warte, Moment, ich schaue gerade kurz Kommentar nach. Muss ich da, glaube, YouTube noch auftun, ha? YouTube, Mini-Kanal. Ich muss meinen eigenen Kanal immer so voll suchen, weißt du, weil mein YouTube so voll rumspackt. So, da. Aha. Oh, habe ich gefunden. So. Hä? Es zeigt mir keine Nachricht an. What the fuck? Ja, es tut mir leid, ich kann dir gerade nicht auf deine Nachricht antworten, weil mein YouTube rumspackt. Keine Ahnung. Oh, es sind schon drei Zuschauer und ich mache da überhaupt nicht toll, sorry. Ja, eben da Konsole. Ich greife jetzt auf die internen Systeme der Arche Passero zu. Einen Moment. Es wurde eine zusätzliche Datenverschlüsselung hinzugefügt. Ja, Stress Wann mal. hat dich das je aufgehalten, Sam? Noch nie. Es war ein kryptografischer Code des salarianischen Geheimdienstes. Ich habe ihn entschlüsselt. Machen wir diesen da, das könnte interessant sein. Zum gegenwärtigen Zeitpunkt ist die Arche Passero im Helios-Cluster eingetroffen. Die Position der Nexus ist unbekannt. Hier spricht Captain Hager von der Arche Passero. Wenn Sie diese Nachricht erhalten, wurde unser Schiff von feindseligen Aliens gekapert. Suchen Sie bitte nach unserem Pathfinder Seven Raker. Die Lage ist kritisch. Na dann mal los. Wir müssen sie finden. Ich überbrücke die Schocksteuerung. Alles klar. Ja. Der Rest ist, glaube, nicht so. Warte. Vielleicht das Die da. Aufgabe des Pathfinders ist es, neue Welten zu Ah, erkunden nein, und sie hinsichtlich sorry. der Richtung von Außenposten sowie der Ja, das Besiedlung ist natürlich einzuschätzen. nicht interessant. Hier spricht Captain Hager von der Arche Passero. Wenn Sie diese Nachricht erhalten, wurde unser Schiff von feindseligen Aliens gekapert. Hast du schon mal gesagt, darf ich mir den Rest nicht anschauen? Seven Raker. Die Lage ist kritisch. Ja, ist ja gut. Halt er immer so am Rumstressen, die Leute, Mann. Wie steht's um das Schiff, Sam? Die Kett haben zwar einige Ergänzungen vorgenommen, aber die Systeme der Arche sind noch funktionsfähig. Sie ist also Oh. flugbereit? Ja. Die unaufgeräumt, aber sonst ist das Schiff ganz okay. Ja, der einfachste Weg, alle zu retten, ist nun mal, die ganze Arche mitzunehmen. Als einfach würde ich das nicht gerade bezeichnen. Alter, Solange die bist richtigen du Salarianer noch an Bord Wie sind. willst du die mitnehmen, Alter? Kurz in den Hosensack nehmen oder so? Was ist los mit dir, du Spast, Mann? Scheiße. Auf einen Kampf. Haben sich die Salarianer einfach ergeben? Fliegt das Ding überhaupt noch? Respektive hat das noch Schub irgendwie? Wie willst du das mitnehmen, Mann? Oh. Oh, Datenpad. Oh. Aha. Alles klar. Ups. Das habe ich gedacht. Ah. Da. Tote Salami-Indianer. Salarianer. Dieser Kolonist ist verstorben. Das medizinische Na ja. Terminal könnte uns weitere Informationen liefern. Das ist wahrscheinlich das da, hä? Was sagen Ihre Daten über den Salarianer, Sam? Er wird als Pathfinder Seven Raker identifiziert. Ja, wow, toll, haben ihn gefunden. Yay, sehr hilfreich. Geile Sache. Ja, scheiße. Scheiße. Der Mann, den wir suchen. Uns bleibt auch nichts erspart. Dennoch Jo. hatten wir immer noch mehr Glück als er. Allerdings ist Pathfinder Raker laut den Daten der Initiative weiblich. Dieser Patient hingegen ist männlich. Aha, ah, warte, das ist ja ein anderer Name, hä? Und wer ist das dann? Ich habe seine DNA-Signatur aus Ihrem Scan. Ist der Finden Sie gleiche? einen Sequencer, dann kann ich seine Identität ermitteln. Okay. Das zeigt mir dort hin an. Das ist praktisch in dem Spiel. Muss ich nicht lange rumsuchen. Die DNA des verstorbenen Salarianers stammt von dem Kolonisten Jax Orlin. Dann haben Sie sie ausgetauscht. Sie wollen Ihren Pathfinder verstecken. Aha. Sehen wir uns die Stasekapsel dieses Kolonisten an. Vielleicht ist jemand drin. Ich habe die Kapselreihe markiert. Typisch Salarianer. Alles Schall und Rauch. Easy. Und wieder zurück gehen wir uns da die Kapsel mal Wie gehen. viele Kapseln hier fehlen. Ja. Vielleicht konnten die Leute ja entkommen, bevor die Kett aufgetaucht sind. Dafür war der salarianische Captain zu beunruhigt. Drac heisst er, alles klar. Jetzt darf ich reden. Supi. Und ich habe natürlich vergessen, was ich wollte sagen. Ja, scheißegal. Ah. Anscheinend haben die Kett Kapseln und Ausrüstung von Bord der Arche gebracht. Das ist nicht Jax Orlins Kapsel. Das ist nicht die Kapsel, die wir... Das ist die Kapsel des verstorbenen Salarianers. Aber darin befindet sich eine Salarianerin. Ich glaube, wir haben ihren Pathfinder gefunden. Holen wir sie raus. Sie benötigen Zugriff auf die Mann, uff. Stasesteuerung, um sie wieder zu beleben. Nein, nein, Bro, das geht ganz einfach so. Bäh! Okay. Wo ist die Konsole? Da ist die Konsole. Ah, ja, alles klar. Doof. Ja, nu, kann passieren. Aber es ist offen. Hallo, guten Morgen! Hey, lassen Sie sich Zeit. Mir geht's gut. Wir Salarianer erholen uns nahezu augenblicklich von der Stase. Schön, schön. Freut mich für dich. Wer sind Sie? Scott Ryder, Pathfinder der menschlichen Arche. Wo ist Alec? Er hat es nicht geschafft. Das hier ist Wahnsinn. Die Stase war ein Fehler. Ich hätte niemals zustimmen dürfen. Ha. Ah, sorry. Alles okay? Was beunruhigt Sie? Eine Anführerin sollte nicht schlafen. Eine feindliche Spezies, eine Armada, hat uns angegriffen. Unser Captain kapitulierte, damit wir später zurückschlagen können. Er überzeugte mich, mich unter den normalen Leuten zu verstecken und meinen Sam abzuschalten, damit wir nicht in feindliche Hände fallen. Aber wir sind immer noch gefangen. Hast du Nicht schlau mehr erkannt? lange. Wir gehen an Bord des Cat-Schiffs, um Informationen zu sammeln. Wecken Sie eine Crew und machen Sie die Arche fluchtbereit. Das wird schnell gehen. Anschließend versuche ich, sie freizubekommen, damit sie ihr Ziel verfolgen können. Also, ich bin ja wie immer dafür, das Ganze einfach in die Luft zu sprengen, wie ich es letztes Mal mit dem Turm gemacht habe. Aber ja. Ja. Klingt gut. Sehr gut, aber halten Sie sich zurück. Unsere Feinde dürfen nichts ahnen. Machst du mal. Nein, natürlich nicht. Ich bind Sie in unser System ein. Wir bleiben in Kontakt. Supi. Hallo Pathfinder Raker. Yalla. Ah, endlich wieder ein Sam in meinem Kopf. Ich bin zurück. Wir werden bereit sein. Also normalerweise freut das die Leute ja nicht so, wenn sie plötzlich Stimmen in ihrem Kopf haben, aber ja. Easy. Bisher deutet nichts darauf hin, dass Sie von Ihrer Anwesenheit wissen. Viel Glück, Pathfinder. Gut, gut. Dann kommen wir da zum Schiff vom Archon, ne? Gibt's jetzt Geballe? Okay, wir ziehen es Warte, schnell und gibt's leise da noch durch. etwas zum Wenn wir Mitnehmen? Glück haben, Nein. kriegen Sie nicht mal mit, dass wir hier sind. Oh doch, sie werden es mitbekommen. Ich glaube, Sie haben doch was mitgekriegt. Bam! In die Fresse, Bitch! Wir sind direkt Da oben Ah. kommen noch mehr. Wo? Ah, Was für eine Wahnsinns-Willkommensparty! hä? Alles klar. Hätten wir. Ja, Das mit dem schon. Einschleichen hat sich wohl Schnell gegangen, ja. Und was jetzt? Falls Sie ein Terminal finden, könnte ich möglicherweise Ihre Systeme analysieren. Sehr, sehr, erstmal Munition und so. Aha. Wo sagt viel? Viel sagt dort. Also machen wir dort. Gut. Ich greife jetzt auf die Schiffssysteme zu. Ich habe die Privatquartiere des Archons gefunden. Ja, schön, toll. Wo sind denn die Aufenthalt vom Archon? Hält sich der Archon dort auf? Diese Information ist nicht zugänglich. Ich kenne lediglich die Lage seiner Räumlichkeiten. Notation. Wie ist die Sicherheitslage? Es wurde Alarm ausgelöst, aber ich habe ihn unterbrochen. Allerdings nur vorübergehend. Okay, also müssen wir uns beeilen. Die Gehen wir. Moschai meinte, die Reliquie wäre in seinem Quartier. Also los, gehen wir. Heide, gehen Ich wir. dachte, sie wären auf der Arche. Zu viele unserer Leute werden Oh. vermisst. Wenn wir sie jetzt nicht finden, Hallo? finden wir sie nie. Das ist Hager, der Captain unserer Arche. Wir konzentrieren uns auf die Rettung, während Sie vorrücken, Ryder. Sekundäre Route verfügbar. Markiere NAV-Punkt. Bei euch ist sehr, sehr schwer zu sagen, wer weiblich und wer männlich ist. Bewegung. Aber ich bin Das erkennt man immer erst bei der Stimme. Und ich habe Ryder, immer nur Schiffe wenn Sie auf das Terminal zugreifen, kann ich die Türsteuerung überbrücken. Wir können Ja, das schaffen. dann lass mich nicht. So. Wir versuchen hier unsere Leute zu finden. Es tut mir leid, dass wir Ihnen nicht helfen können. Alter, Aber wir haben unsere eigene Mission. Ich bitte durch? Viel Glück, Pathfinder. Ich darf nicht Für durch. Sie auch, Pathfinder. Alles klar. Aha, das sind die gerade am Okay, Sam. Bequatschen Die gewesen. Reliquie. Okay, Hast ich du habe sie noch auf dem natürlich Schirm? reingeladen, Ich wie markiere jetzt die gerade Route und zu so. den Quartieren des Archons. Sie können weitergehen. Wenn es nur so einfach wäre. Drei von uns gegen ein Schiff voller Kett. Wieso nicht? Wir sind zu viert. Ich zähle doppelt. Geile Sicht. Also. Machen wir die Bastarde platt. Öffnen! Öffnen! Was, Sally? Noch jemand gekommen? Willkommen. Vielleicht sollte ich da nicht immer so durchrennen. Ich habe sicher wieder irgendetwas verpasst. Ha? Da. Siehst du? Da hinten. Okay. So schaut's nicht mehr. Yay, ballere. Warte, kann man die auftun? Nein. Da hat's auch nicht mehr. Nein. Gut. Ballere. Yay. Jalla. Es geht los! Halten Sie den Kopf unten und rücken Sie vor! Wo wollen wir denn hin? Der Ausgang ist auf der anderen Seite des Raums. Dann müssen wir ja nur durch 2, 3 Kett durch. Landungsschiff im Anflug. Wohin? Das wird noch schlimmer, bevor Ach so. es besser wird. Ja. Ein Landungsschiff? Ist doch gut. Das ist unfair. Es soll schlimmer werden. Mehr geballert. Ui. Wo hockst du? Sie kommen aus allen Richtungen. Verreck. Achtet Sie auf die Bastarde da oben. The fuck, was ist denn ja mit der Kamera los gewesen? Funktioniert alles. Warum haben wir kein Landungsschiff? Leute, wir Was? sind ja eigentlich die Kavallerie! Alter, da gibt sich da einfach nichts, Mann. Missgeburt. Hehe, boom. Wir haben's geschafft! Logisch. Gut. Sehen wir zu, dass wir von hier ver... Ryder, hier spricht Pathfinder Raker. Ich nehme an, für die Alarme sind Sie verantwortlich? Nein, ich kann Eine nicht kleine machen. Auseinandersetzung. Und Noch Halt die wurden wir nicht Fresse, Alter. Suchen weiter unsere Leute. Schnauze, wir sind das nicht gewesen, okay? Wenn jemand fragt, wir sind nie da gewesen. Ich habe gesehen, es sind glaub 5 Leute am Zuschauen, es gibt mindestens 5 Zeugen, die können sagen, ich bin nie da gewesen, ja? Also, wir sind Kollegen, ja, Leute. Ihr steht da zu mir. Wenn jemand fragt, Vince, nie da gewesen. Hat gerade eine Stase-Kapsel angestarrt. Aha. Interessante Kapsel. Sie ist leer. Diese Kapsel gehört Jos N. Ebenfalls leer. Und ebenfalls ein Mitglied der Führungsriege von der Arche Passero. Alles klar. Die Kett hatten es anscheinend auf sie abgesehen. Vielleicht um unter den geht's nicht Kolonisten durch. Verwirrung auszulösen. Und da. Da fehlen jede Menge Kapseln. Wo sind die übrigen Salarianer? Ja, verschwunden. Sehen Sie sich das an. Die sehen wie Bordgeschütze aus. Bestätige. Es handelt sich um die Angriffsbewaffnung eines äußerst leistungsfähigen Kriegsschiffes. Und sie sind Okay. alle auf die salarianische Arche gerichtet. Ah, das ist ein bisschen doof. ein Problem. Der Weg Bisschen führt auf der okay. anderen Seite des Raumes weiter. Gut, dann auf die andere Seite vom Raum. Ha? Diese Geschütze schießen nicht an. Und das war's dann für uns. Die Mission, die Reliquie, für alles. Ja, eh. Gechillt. Haben wir Ferien? Die Tür Blöd wurde gerade gelaufen. verriegelt. Ja, hast Das ist gemerkt, nie im danke Leben schön. ein Zufall. Augen auf. Nicht wirklich. Da sind sie. Das ist ein Hinterhalt. Diese raffinierten Bastarde! Okay, bereit machen! Easy. Die haben uns eingesperrt. Ja, aber sie können nur von einer Seite kommen, also ist doch gut. Tot. Das sieht übel aus. Weg mit Wir dem haben Köpfchen. ein Problem. Das halten wir nicht mehr lange durch. Sorry. Hab ich für eins von den anderen hässlichen Dingen gehalten. Da oben. Die Salarianer. Der Kampf ist noch nicht vorbei. Ja, ist ja eh nicht, Mann. Jede Hilfe, die sie uns geben Wieso soll der Kampf vorbei sein? Uns geht's gut. Alles easy. Ja, hau rein, Drack, Mann. Wir haben Verwundete. Gehen Sie! Wir schaffen es jetzt allein! Sie haben uns gerettet! Können wir jetzt da raus? Der Nein, Raum ist alles riesig! klar. Sie dürfen uns nicht zuvorkommen! Oh, sorry. Die verdammten Dinger sind überall. Sam, kannst du irgendwas tun? Ermutigende Worte sagen. Ich fürchte, die ein... Bam! In die Fresse. Heil! Tot? Na bitte, das war der Letzte. Das war knapp. Wenn Rakers Team nicht gekommen wäre. Ich würde sagen, wir schulden ihnen was. Ja, und was unternehmen wir jetzt, um hier rauszukommen? Ich habe einen neuen Um? Weg zu den Quartieren des Archons gefunden. Oh, kein Boot. Wahrscheinlich sucht das ganze Schiff nach uns. Hab ich doch gedacht. Hast sicher wieder etwas übersehen. Da hinten? Nope. Nope, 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 nope. Oh, warte. Fähigkeitspunkte. Gut. Ah, Nummer 5. Ja, das müssen noch ein bisschen mehr werden. Hier drüben. Raker, Ah. was ist los? Seldons Wunden waren tödlich. Das tut mir leid. Er war tapfer. Ich kann auf dieses Terminal nicht zugreifen. Es funktioniert nicht. Doof, hä? Ryder, kann Sam diese Tür für uns öffnen? Vielleicht. Prinzipiell. Sollte möglich sein. Soll ich es probieren? Was denkst du? Moment, ich muss die Sicherheitsmaßnahmen überprüfen. Hätte ja können klappen. Raker, wir haben ein Riesenproblem. Haben Sie die Geschütze dort hinten gesehen? Ich weiß schon. Sie werden die Arche zerstören, bevor wir die Triebwerke hochfahren können. Außer, Hoffen Sie auf eine Art kosmische Intervention? Nein, nur auf einen simplen Einfallsreichtum. Venro hier hat früher ULG-Antriebe auf Privatkreuzern repariert. Venro, ein EMP-Gerät? Könnte funktionieren. Wenn wir eins in der Nähe dieser Geschütze zur Detonation bringen, haben sie keine Energie mehr. Und die Arche wäre außer Gefahr. Was ist mit Ihren vermissten Leuten? Ich suche weiter. Captain Hager und Venro beschäftigen sich mit dem EMP. Seien Sie alle vorsichtig. Viel Glück. Die Tür ist jetzt offen. Wir bleiben in Funkkontakt. Bis dahin müssen wir eine Reliquie finden. Sam, Ich markiere die Route zu den Quartieren des Archons. Mann, labere dir Wieso viele. flüstern wir eigentlich noch? Weil wir uns auf ein feindliches Schiff schleichen. dessen Besatzung allerdings längst weiß, dass wir hier sind. Naja, es ist eben schwer, alte Angewohnheiten abzulegen. Alles Schnauze halten. So. Wohin? Dort rüber. Mhm. Erstmal in die andere Richtung. Haha! Nicht sagen, wir würden es vermasseln. Aber wie viele Salarianer wären in Andromeda noch übrig, wenn wir die Arche nicht hier rausholen? Nicht genug. Ihre komplette Spezies stünde vor dem Aussterben. Dann wüssten Sie, wie sich die Genophage angefühlt hat. Ja, blöd. So, dann schauen wir da noch. Da hat es natürlich tausende Behälter und keiner kann mehr auftun. Ja, logisch, Verdammt, wie sie immer. machen es schon wieder. Sam? Es gibt eine Alternativroute. Ich überbrücke die Türsteuerung. Macht überbrücken, los. Alter, Die Cat verstärken ihre Sicherheitsmaßnahmen. Scannen Ja, Sie das hast gemerkt. Zugangssteuerpult. Wo ist das? Fuck, ich brauche immer das Falsche. Mann. Die Tür ist stimmgesteuert. Ich kann versuchen, Ihre Stimmbänder zu modulieren und der Intonation der Cat anzugleichen. Ja, machst du das mal. Okay. Das System fragt nach Ihrer Autorisierung. Was möchten Sie antworten? Zugang verweigert. Auf dem Schiff wurden Eindringlinge entdeckt. Wir müssen diesen Bereich sichern. Zugang gewährt. Okay. Wir sind Alles so definitiv hübsche Leute da rein. Sieht nach einem Labor aus. Dann ballert man die Models da mal über den Haufen. Was? Sie haben wohl gehört, dass ich komme. Wahrscheinlich ist Fuck, was ist da? Habt ihr Angst? Was ist los mit euch? Na gut, gehen wir zuerst mal in Ruhe das Ding da scannen. Studienexemplar, ja, alles klar. Au! Oh oh. Sieht aus, als hätte ich gerade wieder Internetproblem. Kann sein, dass mein Stream abkackt. Das ist doof. Falls der Stream abbricht, sage ich jetzt schon mal ciao zusammen, tut mir leid, ich probiere es nachher nochmal. Und falls nicht, dann scheiß drauf. Es wäre leichter, wenn die Cat Ich zock einfach mal weiter da. würden. Ja, dann würden alle Munition sparen. Ja, das ist wahr. Munition sparen wäre gar nicht so schlecht. Aber wisst ihr was? Man kann sie immer wieder auffüllen. Also, drauf geschissen. Schau da, Munition auffüllen. Die Kapsel ist leer. Verdammt. Diese ist ebenfalls leer. Sie sind alle leer. Was geht hier So vor? aus. Ah. Was ist das? Aufstiegskapsel. Okay. Easy. Und dann? Fuck. Sieht irgendwie aus wie so ein riesiges mechanisches Was ist hier Arschloch. geschehen? Sie sind tot. Wer Ah ja, ist voll. zu so etwas fähig? Hallo. Ich habe gerade jemanden sterben gehört. Ah, da stirbt jemand. Hallo. Hey, du! Ich werde dich finden und dafür persönlich erledigen! Wow. Dreckskerl! Du kannst dich Ah. nicht verstecken! Okay, da geht's nicht durch. Ja, easy. Ich habe sie gesehen. Glück Holen gehabt, wir uns Jungs. diese Glück Reliquie und gehabt. machen all dem hier ein Ende. Ja, ist gut, machen wir. Jemand wird dafür bezahlen. Wie wär's mit Bienenbad? Autsch! Böses Hundi. Böse Bella, bös. Ihr Bastarde! Wir sind keine Versuchstiere! Ich hoffe, Sie haben die Botschaft verstanden. Danke schön. Wie sieht's aus, Sir? Um zu den Quartieren des Archons zu kommen, müssen Sie einen anderen Weg durch die unverschlossene Tür nehmen. Easy, die da. Voll. Ryder, Vorsicht. Ne. Blöd. Das ist eine Art Eindämmungsfeld. Seine Gegenwehr ist sinnlos. Schlaues Kind. Ich bin seit Jahrzehnten in diesem verlassenen Cluster. Umgeben von Amöben. Dann kommst du, ein Mensch, fähig, das Undenkbare zu tun. Du bist sogar mir entkommen. So ein unwahrscheinlicher Gegner. Es war beinahe erfrischend. Und doch ist es ein passendes Ende. Mhm. Hm. Ich will jetzt mal nicht eine allzu grosse Fresse haben. Das könnte für mich auch ein schlechtes Ende nehmen. Nicht bevor Sie tot sind. Ihre Experimente. Wir nennen Was so habe ich etwas gerade gesagt, unmenschlich. Junge? Und ich nenne es Fortschritt. Leg dich doch mit mir an. Genau, leg dich mit ihm an. Wir Menschen sind so auch Eine erste zerbrechlich. Probe. Die Tests an dir beginnen jetzt. Ich werde dein Geheimnis erfahren. Okay. Bericht. Warte auf mein Eintreffen. Schon deine Kräfte, Mensch. Okay. Hässlicher Bastard. Raker steckt wohl in Schwierigkeiten. Genau wie wir. Sam, was kannst du mir sagen? Ich registriere einen biologischen Sender in Ihrer Blutbahn. Versuche ihn zu neutralisieren. Okay, das kann erst mal warten. Irgendeine Idee, wie wir hier rauskommen? Die Eindämmungsfelder reagieren nur auf lebende Materie. Wenn sie sterben, wird das Feld um sie herum abgeschaltet. Ja, Wie Sie danke. wissen, kann ich dank unserer Verbindung Ihre Vitalwerte verbessern, wenn es erforderlich ist. Ich kann auch das Gegenteil bewirken. Ist das dein Ernst, du scheiß Computer, Mann? Du willst mich umbringen. Oh, mir ist heute nicht nach Sterben, Sam. Ich würde selbstverständlich versuchen, Sie wiederzubeleben. Gibt es noch andere Versuche. Optionen? Dankeschön. Meiner Lieb von Ansicht dir. nach nicht. Alles klar, tun wir's. Spasti. Ryder, Sie sind verrückt. Kommen Sie ja zurück. Ich halte Ihr Herz an. Jetzt. Jetzt verrecken wir als Ryder und können nachher als Drag spielen. Ha, Ryder tot. Sam! Spiel Stimuliere vorbei. Das Herz-Kreislauf-System. Keine Reaktion. Oh. Stimuliere das Spiel Herz-Kreislauf. echt vorbei. Nein, das Spiel nicht vorbei. Ja, ein bisschen wahrscheinlich. Ich bin jetzt schon zweimal von den Toten zurückgekehrt. Aber es wird nicht leichter. Ich denke, es ist besser als die Alternative. Sie sind soweit okay? Runter! Jetzt! Okay, das dritte wäre auch nicht so schwer, oder? Dann mal raus aus diesem Käfig. Es gibt Gut. einen Wartungsgang, der aus diesem Raum führt. Okay, dann muss es auch irgendwo einen Zugang geben. Ich gehe ihn suchen. Hier könnte es nützliche Infos geben. Wir sollten uns umsehen, solange wir können. Ja, das stimmt. Mir wurde gesagt, dieses Exemplar beansprucht sich. In meinem Volk bin ich als Moschai bekannt. Hier bist du nichts. Ich bin ihr Feind. Arthur, Würfel helfen Sie ist mich! weg. Sie haben jetzt Das zwei ist alles. Pathfinder gegen sich. Nur Und Ihre deshalb bist du Sicherheitsmaßnahmen beeindrucken uns nicht. Du wirst mir sagen, was Alter, Leute, ich habe nur einen angeklickt, Mann. Das macht's einfach gerade beide an. Raker, bitte komm. Was ist los? Eine kleine Ablenkung. Captain Hager und Venro brauchen Zeit für den EMP. Ich melde mich. Ach so, Ist er ah, sicher, dass sie okay, kein nein, komm nicht Kroganerblut raus. hat? Das sind gar nicht zwei gewesen, das ist nur eins gewesen. Behälter! Okay. Ich bin so unsicher, ob ich jetzt wirklich alles habe. Nein, siehste. Interessant. Aber eine Lüge und alles kann vorbei sein. Sie zerstören nichts, das ihnen noch dienen kann. Gut gesagt. Alles dient mir. Schießt mich an zulassen. Gehen wir! Alle! Okay. Moment. Entschuldigung. Die Kroganer Tut mir leid. sind ein primitives Volk. Das könnte nützlich sein. Redundante Organe und ein ungebremstes Temperament. Zum Töten geboren. Sogar die anderen Exemplare haben Angst vor ihnen. Um die Population der Kroganer zu begrenzen, wurde ihnen absichtlich ein genetischer Fehler eingesetzt. Aber ich weiß nicht. Ohne diesen Defekt wären sie möglicherweise nicht aufzuhalten. Fuck. Drag. Was für ein Menschen. Unter den neuen Exemplaren sind die Menschen die verwirrendsten. Sie verfügen über eine größere emotionale Bandbreite als die anderen. Ihre Unberechenbarkeit macht sie gefährlich. Aber wenn es gelänge, die Wurzel ihrer Leidenschaften zu isolieren, wir müssen einen herausragenden Vertreter ihrer Art identifizieren und für weitere Studien einfangen. Mhm. Diejenigen, die sie Asari nennen, pflanzen sich mit einer Mischung aus Biologie, Gedanken und Erinnerungen fort. Sie nehmen sich von einer Spezies, was sie brauchen, wie es auch sein sollte. Man darf die Fortpflanzung nicht dem Zufall überlassen. Die überlegene Rasse herrscht. Und doch tun diese Asari so, als wäre es anders. Sie nennen es Verschmelzung. Eine umarmende Ähnlichkeit. Die Biologie hat keine Verwendung für Poesie. Letztlich sind wohl ihre biotischen Fähigkeiten das Nützlichste an ihnen. Easy. Die Diese Turianer verfügen über ein nützliches Exoskelett, das unter lebensfeindlichen Bedingungen von Vorteil sein könnte. Noch interessanter ist ihre intrinsische Disziplin. Sie halten sich an militärische Ordnung. Ein sinnvolles Merkmal, um für Gehorsam zu sorgen. Für weitere Studien sind zusätzliche Exemplare erforderlich. Ich habe eins dabei. Wenn ihr's habt, machen wir einen guten Preis. Du. Nein, die hat nicht gehört. Alles gut. Das Nützlichste an diesen Salarianern sind ihre kognitiven Fähigkeiten. Ja, ich Ihre Gedankenprozesse laufen viel schneller ab als die der anderen. Sie sind klug und verfügen über eine Gerissenheit, die man nutzen könnte. Es ist allerdings noch viel Arbeit, die entsprechenden genetischen Marker zu isolieren. Zum Glück haben wir keinen Mangel an Exemplaren. Ja, das ist wohl so. Super. Wartungsluke. Okay, das hat irgendwas bewirkt. Sehen wir uns mal um. Gehen wir schauen. Ah, das habe ich ja angeschaut. Entschuldigung. Easy, da rauf. Alles klar, hier lang. Psst, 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 psst. Lieslig, lieslig. Gut. Achso. Na, das wird ja lustig. Voll. Hören Sie das auch? Ja. Okay. Leer. Ach, alle leer. Ja. Hat's noch mehr zum Scannen? Ja, ne? Ne. Gibt es das Böse wirklich überall? Erst Ja. in der Milchstraße und jetzt auch noch hier? Eines weiß ich. Das Böse. Das Böse ist im Auch. Also lassen wir. Ach so, nein, warte, ja voll. Liederla ist immer gut, da bin ich voll auf deiner Seite, das stimmt, ja voll. Da muss ich dir recht geben. Aber eben jetzt nicht unbedingt, weil sie böse sind, ich meine... Es braucht doch irgendwie immer mal ein bisschen Böse, sonst wäre es ja langweilig, oder? Jetzt so wirklich voll böse sind jetzt ja die auch nicht. Was war das? Wir sind hier drin nicht allein. Ja, das haben ja gut bemerkt. Ich fange langsam an, diese Viecher wirklich zu hassen. Ja, die sind nicht cool. Wieso war es hier drin? Hat sich verlaufen oder so? Kann mal passieren, sind wahrscheinlich nicht die hellsten. Was ist mit ihm geschehen? Gestorben? Ein toter Salarianer. Er muss in diese Schächte entkommen sein. Und dann... Tot. Haben sie dieses Tier auf seine Fährte gesetzt. Armer Kerl. Ja, schon ein bisschen. Hier spricht Raker. Einige unserer Leute sind noch am Leben. Ich bin jetzt zu Ihnen unterwegs. Captain Hager, wie ist Ihr Status? EMP ist einsatzbereit. Cool. Wir haben die Quartiere des Archons fast erreicht. Halten Sie sich bereit. Aha, Okay, da hat es nirgends etwas zum Mitnehmen. Dann gehen wir weiter. Ist die Türe offen? Ja, wird auch nicht verschlossen. Das ist doch super. Das freut uns. Uff. Was ist denn das für eine eklige Sammlung da, Mann? Vor allem so hässlicher Glibberschleim. Wieso muss es immer so ekliger, glibberiger Schleim sein, Mann? Voll grusig. Sieht aus wie ein Kroganer. Nicht mehr. Das muss einer meiner verschwundenen Späher sein. Keine Ahnung welcher. Die DNA ist kroganisch, aber drastisch verändert. Ja, Die Cat eindeutig, stehen Mann. eindeutig kurz davor, den Aufstieg der Spezies abzuschließen. Ja, also ich muss ehrlich sagen, das finde ich eigentlich eher cool. Sie machen Kroganer stärker, ist doch geil. Sie sind motiviert und effizient, das steht fest. Dafür büßen sie. Chill, Alter. Vielleicht können sie dich auch stärker machen. Das ist so eigentlich meine Hoffnung dabei. Aber ja, natürlich die Leute so mit Genen spielt man nicht und so. Voll auf denen ihre Okay, Seite, Leute, Alter. wir suchen nach einer Reliquie der Relikte. Da ist die... Wieso interessiert er sich eigentlich so sehr für die Relikte? Das grenzt ja schon an Besessenheit. Das ist die alles entscheidende Frage. Und Easy. wir müssen die Antwort vor ihm finden. Ja, schaffen wir schon. Kann man die Dinger scannen? Scheiße, ja. Der Archon hat dieses Artefakt. Es ist ein Reliktartefakt. Bla bla bla. Mächtig angefressen sein, wenn wir das schaffen. Wir müssen ihn aufhalten. Nach allem, was wir auf diesem Schiff gesehen haben, droht dem gesamten Cluster der Genozid. Aha, das sieht interessant.